Sali zäme, ich bin Gamereden und merci, dass ihr aufgeschaltet habt und gerade das Video schaut. Wenn ihr gerade dabei seid, könnt ihr bitte abonnieren, draufklicken und das Glöckchen euch gerade anklicken. Das wäre schön. Und ihr kennt sicher testedich.ch und ich habe hier ein lustiges Quiz gefunden und lustige, wie euch andere lustige Quiz. Kann man halt anschauen. Das erste ist ein Walliser Quiz. Weil wir Walliser sind. Das fängt schon mit der ersten Frage an. Was ist ein Hopschel? Ein Reh, ein Hase, ein Frosch, ein Känguru. Ich weiß nicht. Weil ich meine, dass ein Frosch hoppotiert. Ich glaube, dass das ein Frosch ist. Zweitens, über den Dialekt. Was ist eine Aneta? Ein Aneta ist ein Anta. Eine Ente. Was ist ein Etro? Wenn ich das wüsste. Etro. Ich sage jetzt mal, ich hätte gerade gemeint, hier würde drauf stehen Ehrenmann. Ich würde mal Ehrenmann. Ehrenamt. Was heißt gedrunk? Alter, weißt doch keine Sau, wir sind doch nur die im Altersheim. Ey. Sag ich's mal eng. Was ist ein Gacho? Es geht schon! Ein Gacho. Ein Gacho. Ein Harasse. Jetzt ein paar Fragen weg. Oh. Werbung. Yes. Zack, komm wieder rüber. Ja, egal. Wie heißt der Gletscher, den auf dem Moosfluh bei der Riederalp zu sehen bekommt? Ich sag's mal, Aletsch-Gletscher. Wie hoch ist das? Werbung! Matterhorn. Ja, es sind doch alles die gleichen Zahlen, Gottes Willen. 4, 3, 6, 5. Das hat mein Buch gefühlt. Wie heißt das Maskottchen der Aletsch Arena? Ja, das ist doch kein Mensch. Okay. Fletschi, Aletschi, Gletscher, Gletscherfloh. Ja, mal Gletscherfloh, weil das lustig klingt. Wie heißt das Maskottchen von Zermatt? Ach man, das heißt doch kein Hund. Ist Hund drauf? Nein, ja, fuck. Zermatti? Ich weiß es nicht. Weiter. Letzte Frage. Wann... Hast du jetzt nicht deine Scheisswerbungen? Nein, jetzt habe ich auf die Werbung drauf geklickt. Nein, ich will kein VW. Kackiert, die machen viel Abgase. Wann kam die Schweiz zum Wallis? 1815 natürlich. Das ist das easy going. 6 von 10, das ist... Das ist einmal gehört. Ich habe richtig mit Frosch. Ah, nicht da nicht richtig gehabt. Da habe ich falsch gehabt. Mit Atro, Giderung, habe ich richtig gehabt, habe ich richtig geraten. Das Gast habe ich nicht richtig geraten. Alles Gletscherei richtig. Das habe ich keine Ahnung. Alter, weiss doch kein Mensch. Matterhorn. Aha. 4478. Wo ist das jetzt? Schon gar nicht. Das ist ja richtig! Verdammte! Okay. Gletscher ist eh falsch. Wolli. Nein, warte jetzt. Hä? Egal. 1815 richtig geht. Machen wir den nächsten Quiz weiter. Das ist ein Schweizer Quiz. Welches ist der höchste Berg auf Schweizer Boden? Der Mont Blanc. Oder die Duferspitze. Keine Ahnung. Wer ist die Hauptstadt der Schweiz? Zürich. Nein, Bern. Wie heißt der größte Aletsch... Ach, Aletsch. Wie heisst der grösste Gletscher der Schweiz? Der Aletschgletscher. Wo steht das Verkehrsmuseum in Luzern? Welche internationale Sportvereinigung hat ihren Sitz in Lausanne? Lausanne, je ne sais pas, c'est FIFA, glaube ich. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz? Acht. Nein, sieben. Wie viele Länder grenzen an die Schweiz? Ach, keine Ahnung. Ich sage jetzt mal fünf. Wie viel kostet die Autobahnvignette? Einige geben Rabatt, Gottes Willen. 55. Wie heißt der größte See auf Schweizer Boden? Ich glaube, der Bodensee? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Wie heißt das bekannteste Gebäude von Schaffhausen? Weiß das jemand? Habsburg, glaube ich. Die Auswertung. Alle richtig. 5 von 10! Ja, wo sind... Das stimmt davon. Fake News. Weiter. Was machen wir? Welches Meme passt zu dir? Das ist super, das passt grad. Welche Kinderserie magst du? Keine Ahnung, ist mir egal, solange es bescheuert ist. Magst du komische Lieder? Was ist komische Lieder? Keine Ahnung, ja, sag ich mal, besonders cringy. Sitzt du auf deinem Fuß? Hä? Keine Ahnung. Ja, nein, technically nein. Can you stop the music? Wieso mache ich dieses Quiz? Ja, gescheiter. I heard Legend 27 once defeated an entire army with a banana peel. Magst du Gorillas? Na, they are mine. All gorillas are mine. Ich bin eine Legende. Safe Harambe. Wie schlau bist du? Intelligenz gehört mir. Welches Wort beschreibt dich am besten? Harambe. Welche Art von Meme bevorzugst du? DeviantArt, 9gag, egal ob Sache der Legend 27. Was ist der Legend 27? Ja, ich hab's falsch gegeben. Ah, jetzt weiß ich welches. Das ist sehr geil. Jetzt weiß ich welches das ist. Wo bin ich jetzt? Stopp. Ja. 9gag. Wieso hast du dieses Quiz gemacht? Ja, ich nehme jetzt mal das letzte. Oh nein. Wegen der Legend 27. We are number one ist mein Lieblings-Meme. Ja, der. Hey, wer hat bei uns? Das langt etwa für heute. Wenn auch das Video gefallen hat, der kann Daumen nach oben klicken und natürlich mich abonnieren. Für mehr Videos. Ich mache wahrscheinlich noch ein Video zu testen dich. Und sonst kommen Gaming-Videos und andere Info-Videos. Tschö mit Ö.